Name ist Flavio Leimgruber. Ich bin im zweiten Lehrjahr und arbeite hier auf einem Milchwirtschaftsbetrieb zu Kestenholz bei der Familie von Felten. Einen Tag pro Woche gehe ich an die landwirtschaftliche Berufsfachschule Walierhof zu Riedholz. Für mich ist immer nur ein Beruf in Frage gekommen, wo ich zupacken kann und wo immer etwas läuft. Der Beruf Landwirt bringt mir hier genau die richtige Mischung. Ich arbeite nämlich nicht nur gerne mit deftiger Technik, sondern habe auch eine enge Beziehung zu den Tieren und der Natur. Und genau diese Abwechslung ist für mich super. Ich bin zwar ganz sicher kein Büromensch und lieber draussen, trotzdem gibt es halt immer wieder Arbeiten am Computer zu erledigen. Apropos draussen, das Feld, auf dem wir vor ein paar Tagen Gerste gemäht haben, muss jetzt für das Säen von einer Kunstwiese vorbereitet werden. Das heisst, ich lockere den Boden mit dem Grupper. Mittlerweile kann ich das selbstständig erledigen, was auch eine rechte Verantwortung bedeutet. Die übernehme ich aber gern, denn später würde ich am liebsten einen eigenen Landwirtschaftsbetrieb führen. Daneben hätte ich allerdings noch weitere interessante Berufschancen, wie zum Beispiel als Mitarbeiter in einem landwirtschaftlichen Lohnunternehmen oder im Agrarhandel. Doch Landwirt ist und bleibt für mich der Beruf mit einem besonderen Reiz, denn Leben und Arbeiten sind eng miteinander verbunden. Der Übergang ist fließend, auch während der Lehre.